Moin moin Leute, willkommen zurück zu Let's Play Need for Speed Shift. Wir machen weiter, wo wir aufgehört haben. Und zwar bei der Zeitfahren-Serie. Wir sind auf Dakota National Glendale East Willow Springs Horse Thief Mile. Ja, so irgendwie. Ja, wir haben den GT500. Ne, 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 ne. Da werden wir den Mitsubishi nehmen. Weil, ähm... Ja, weil und so. Weil ich mit dem Mustang nämlich nicht, ähm, die Races machen werde. Ich werde die, ähm, Rennen, wie gesagt, mit dem Mitsubishi machen. Und ja. Nö, ähm, sorry wegen letztes Mal, aber das Thema hat mich so ein bisschen aufgeregt. Wegen den Japanerwagen und Tuning und sowas als Spoiler und so. Deswegen entschuldige ich mich nochmal. Okay, wir starten gleich. Ich sag dir das grüne Licht an. Halt dich bereit. Ja, ja. Ja, und, äh, ja. Und grün. Glück. Ja, dankeschön. Unterbietet Zeit 44 Sekunden. Jaja, schaffen wir locker, denke ich. Und, äh, ja. Ups, da habe ich mich unterschätzt. Macht nix. Ja, haben Zeit. Boah, ich muss mich erstmal wieder dran gewöhnen. Manometer. Warum haben wir jetzt schon wieder Slow-Motion-Typi? Oh, komm schon. Uiuiui. Uiuiui. Der war ziemlich haarscharf. Ja. Ja. Kurzen Legger gehabt, aber egal. Kriegen wir hin. So, 500 Punkte und 1000 Punkte müssen wir kriegen Okay Oh, Junge, Junge Alter, was ist denn das für eine Slow-Mo-Spray? Oh ja, komm schon, ist doch unglaublich, was ist denn jetzt schon wieder los? Ich hasse es, wenn er in den Slow-Motion-Modus reingeht Okay, wir sollen die Zeit unterbieten Na gut Dann auf Wie sollen wir das denn machen, wenn die Slow-Motion die ganze Zeit da ist? Siehst du, das meine ich Bei der Slow-Motion schaffe ich noch nie im Leben die Zeit, ey Sag ich doch Alter Das ist doch unglaublich, ohne Witz Ich habe ja gerade mal 51 Sekunden, ey So, neue Witzzeile reingelegt Ja, jetzt geht das wieder in den Slow-Motion-Modus Ja, leck mich zum Arsch Ja, genau Rundenzeit wird nicht gewertet Was ist denn jetzt auf einmal mit dem Wagen los? Ich glaube es einfach nicht Okay, dann schaffen wir halt eben nicht die Zeit Ist mir auch egal Ja, komm Alter Jetzt hör doch mal mit der Slow-Motion auf Das werdet ihr wahrscheinlich sowieso nicht in einem Video sehen Wahrscheinlich Gott, nee So, verzieh dich da mal Äh, okay Na gut Konnten wir die Zeit nicht unterbieten Aber ich glaube, das geht sowieso nur mit irgendwelchen schnellen Wagen Von der sich gesehen Oh Fehlt uns ja nicht mehr viel Dann ist ja gut Oh, ja, stimmt Warte, was war denn jetzt nochmal für eine Strecke? Keine Ahnung Ich habe, ich merke mir das nie Egal Macht es umso spannender Ich glaube, jetzt kommt sowieso schon wieder Rundenzeit Werde ich wahrscheinlich schon wieder nicht schaffen Und schon gar nicht, wenn ich da schon wieder diese Slow-Motion drin habe Nur noch ein paar Sekunden, okay? Ja, ja Achte auf die Uhr Die Zeit umläuft deine letzte Runde Na komm Okay, das war's Viel Glück Na komm Du willst mich trollen, dass eine Corvette hier mitfährt So Ich soll Rundenzeit eine Minute unterbieten Nurida Das ist unmöglich Ja, genau Slow-Motion Die Zeit läuft ganz normal weiter Aber ich bin im Slow-Motion-Modus Genau Genau, auf jeden Fall Gott, nee Oh ja, komm, Alter Was ist denn los? Muss ich das ganze Spiel nochmal neu starten, oder was? Wenn ich das schon wieder nicht schaffe Alter Was ist denn das? Come on Come on, really, Alter Ja, das ist ja Oh Gott, was ist denn das? So ein leckendes Spiel habe ich ja noch nie gehabt Liegt das jetzt da an den Gegnern, oder liegt das jetzt einfach nur daran, dass ich hier jetzt Dementsprechend fahre Ja, leck mich doch am Arsch Gibt's doch nicht, dass ich hier Lol Wo wir gemeistert Ja, komm Gott, ey So normalerweise kann ich solche Strecken fahren, weißt du Aber wenn es dann so zwischendurch solche Lecker gibt, ja Wo ich dann, äh Zum Stehen plötzlich komme Ein Standbild habe Da ist das unmöglich für mich so zu fahren Alter Na komm, rum, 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 rum Na geht doch Ja, jetzt haben wir hier wieder so einen kleinen Lecker So, Kurve gemeistert Na komm Wird doch wohl zu schaffen sein Ich werde zwar nicht die Zeit knacken, aber egal Vier Sekunden No, ist Fahrradlevel erreicht? Yay, Alter Okay Okay, eins, drei Ich brech die Zeit noch Oder auch nicht Das war gerade mehr als Fail Da hätte ich definitiv jetzt gerade mal nicht in den, äh Ja, wieder Slowmotion Ja, leck mich doch fett an die Füße Ach, come on Was kriege ich überhaupt jetzt? Wow Da hätte es mich jetzt fast aus der Kurve gehauen So Aber es ist sowieso die letzte Runde Von der Sicht gesehen Kann ich froh sein, dass ich überhaupt die Zeit geschafft habe Ui, ui, ui Und wieder Slowmotion Alter Wieder Slowmotion Alter, Fakta, ey Seid froh, dass ihr das nicht seht Zumindest hoffe ich das Gibt's doch nicht Aber, uh, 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 ha Die anderen haben 1,14 Ich hab gerade mal 1,3 Gerade mal vor allen Dingen, ne Alter Fakta So, Level 23 Was kriegen wir? Fliplack Und Vinyl-Kategorie-Team Na, immerhin So, jetzt kommt das nächste War das nicht auf Nee, Quatsch Das war doch jetzt gerade Willow Springs, oder? Nee Ach, keine Ahnung Oh Gott Das sind immer so Rennen, die total katastrophal laufen Wenn das am Längen ist Nur noch ein paar Sekunden, okay? Ja, ja Achte auf die Uhr Die Zeit umläuft deine letzte Runde Okay, das war's Viel Glück Grün, wir starten, los geht's Da, unterbietende Zeit von 1,2 Ja, nee, ist klar Mit den ganzen Slow-Motion-Pausen Wird das sowieso nie möglich sein Ich hätte es ja rein theoretisch fast Au, wa Sicher ist aber Seit wann bremst du nicht so stark? Und wieder Slow-Motion Alter, ich liebe Slow-Motion Weißt du? Slow-Motion ist so schön Dass es schon wieder Zu kotzen ist Und lass mich vorbei Dankeschön Sorry, Digga Wenn ich dir jetzt aus Versehen Das Heck reinrase Aber ich muss da mal vorbei Alter Ja, komm mal Oh, ja komm schon, Alter Das ist doch Das war gerade Drifting pur Ja Das war gerade Drifting pur Alter Ja Ich glaube es einfach nicht Dieses Slow-Motion Ist zum kotzen Ich glaube ich starte gleich das Spiel Da war etwas Neues Unglaublich Ja Hallihallo Alter Ja, einfach mal von jetzt auf Nur Gas gibt Du kannst ja nicht vernünftig fahren Alter Nee Ich unterbreche gleich Alter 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 Gott, das ist ja unfahrbar Sorry Sorry, wenn ich gerade mal so drauf bin Aber Das ist ohne Witz unfahrbar gerade Wow Alter Wow Wie es gerade mal abgeht Alter Oh, komm mal Nein, bitte nicht hier in der Kurve Ups, Alter Der war zu früh eingeleckt Ja, das war jetzt definitiv mein Fehler Und nicht die des Spiels Alter Mit solchen Voraussetzungen schaffe ich das niemals die Zeit zu knacken Oh, Glück gehabt Und jetzt habe ich zu spät gebremst Und jetzt habe ich zu spät gebremst Kurve gepackt Kurve gepackt So Nein, ich weiß Ich habe auch gut nicht die Slowmotion wieder Aua Oh, meine Güte Hör doch mal auf Hör doch mal auf Hör doch mal auf Hör doch mal auf Das mit der Slowmotion geht mir gerade mal So dermaßen auf den Keks Dass ich, wenn ich das hier abgeschlossen habe Das Spiel mal neu starten werde Oh Gott, ey So schlecht bin ich ja noch nie gefahren Nein Nicht gegen die Wand Dankeschön Alter Oh, zum Glück habe ich noch die tausend Punkte erreicht Alter Boah Dadurch habe ich meinen ganzen Wagen zerlegt, ey Das schreit ja schon förmlich nach Neustart des Spiels Oh, Alter, Vater Ja, ja Ich weiß Ich habe gewonnen So 120.000 wieder Mama Mia, ey Naja, immerhin Die Driftserie machen Weil da wechsle ich mal kurz noch den Wagen eben Ähm Da ist er So Und wir sehen uns dann In dem Sinne Bis dahin Ciao